du redest mit deinem Partner, mit deinem Chef, mit deinem Freund oder Freundin und immer oder oft führt ein Gespräch zu einer Eskalation. Jemand ist wütend, jemand ist getriggert und dann steht man auf und hat das Gefühl, man will einfach nur noch weg. In diesem Video erfährst du, warum das so ist und wie du das umgehen kannst. Hi, mein Name ist Marco Lorenz. Ich bin Bewusstseinscoach und Bewusstseinsforscher, beschäftige mich sehr intensiv mit dem Thema Bewusstsein, inneres Bewusstsein und externes Bewusstsein. Das bedeutet Bewusstsein, wo man in der externen Welt Bewusstseinserweiterung macht und wo man die Taschenlampe auf sich selbst richtet und schaut, was geht in mir eigentlich vor. Ja. Und in diesem Video möchte ich mit dir gemeinsam die 5 Stufen der Ego-Eskalation beleuchten und wie du ein Eskalationsgespräch führst. Wir reden hier direkt von Programmen und von Programmauflösungen. Ich werde ganz grob das Fundament von Programmen erklären. Ja. Du kannst dir das so vorstellen, unser Körper ist wie ein Flugzeug. Dein Bewusstsein ist der Pilot und dein Verstand ist sozusagen der Autopilot. Ja. In der Regel läuft das Flugzeug auf Autopilot, ist in der Luft und der Pilot schläft meistens. Und der Körper ist sozusagen das Flugzeug und wir haben in uns auch Passagiere. Ne? Diese Passagiere sind sozusagen unser Kindergarten. Also wir haben Kinder, die mitfahren, die da drin tun, was die wollen. Ich mache ein Beispiel, damit du ein Bild bekommst, was Kinder sind, was Programme sind. Das heißt, du siehst eine Zigarette und ein Kind steht auf, läuft ins Cockpit und sagt, rauch diese Zigarette bitte nicht, weil es ist schädlich für uns, es ist nicht gut, es ist nicht gesund, wir werden abhängig davon und so weiter. Der Autopilot denkt sich, okay, und plötzlich kommt ein anderes Kind und sagt, komm, rauch bitte diese Zigarette, weil dann fühlen wir uns besser, unser Stress geht runter und dann geht es uns gut und dann sind wir auch geselliger mit den anderen und so weiter. Und dann gibt es ein Kind, das steht dafür, dass wir nicht rauchen und das andere Kind sagt, wir sollen rauchen. Ja. Und diese 2 Kinder haben einen Konflikt miteinander. Das nennt sich kognitive Dissonanz in der Psychologie. Also diese 2 Kinder streiten und der Autopilot muss irgendwie entscheiden, ich nenne es den inneren Richter, der muss dann entscheiden, ja, wer von den 2 gewinnt jetzt. Ja. Und das Problem ist, dass der gewinnt, die Masse ist. Und zwar, es gibt ja noch viele andere Programme, zum Beispiel das Gesundheitsprogramm, das Sparheitsprogramm und so weiter. Und auf der anderen Seite ist das Chill-Programm, das Relax-Programm, das Geselligkeitsprogramm. Und diese Kinder, das ist so wie Interessensgruppen, die bilden sich zusammen zu einem Kollektiv und dann sagen sie, wie in der Politik, das ist unser Anführer und der geht ins Cockpit und sagt da vorne, was los ist. Und je mehr Anhänger, wie in der Politik, je mehr Follower dieser Typ hat, ja, der auf dieser Seite steht, desto mehr Gewicht bekommt das beim inneren Richter. Ja. Und deswegen sind unsere Glaubenssätze und Co. sehr, sehr wichtig zu verstehen. Ja. So, und jetzt hat der zum Beispiel mehr Gewicht, weil da viel mehr Leute dahinter stehen und jetzt gewinnt der vom inneren Richter und der Autopilot nimmt die Zigarette und zündet sich eine an und raucht. Und die sind traurig und gehen weg und die haben halt immer ihren Konflikt miteinander. Das nennt sich dann kognitive Dissonanz. Und der Schlüssel ist, dass man versteht, was in einem vorgeht, dass diese Programme unser Verhalten lenken. Ja. Und das ist eines von diesen 12 Systemen der Verhaltenssteuerung. Ja. Wenn du dich übrigens tiefer mit diesem Thema auseinandersetzen willst, ja, dann schau in der Meditation Academy vorbei. Da gibt es einen Kurs, der nennt sich Breakthrough Chapter 1. Da gehe ich mit über 22 Stunden Videomaterial sehr, sehr tief auf die 12 Systeme der Verhaltenssteuerung ein. Dieses Video ist ein Ausschnitt, so ein kleiner Mini-Part von einem System, wo wir nur das Thema Eskalationsstufen behandeln. Nur, dass du einen Einblick bekommst, worum geht es da und wie wertvoll dieses System ist, wenn du es verstanden hast, wie es funktioniert. Also, und jetzt ist es so, dass unser Verhalten, also alles unsere Reaktionen, wie wir auf Dinge reagieren oder wie wir auf jemanden reagieren, sind in Basis im Grunde nichts anderes wie du bekommst Informationen, dann werden die Informationen gefiltert, gehen in deine inneren Kinder zu deinen Passagieren, die bilden sich zusammen und die machen so oder so und die streiten dann und so weiter und dann trifft ihn, der meisten Gewicht hat, die Entscheidung, geht zum Cockpit und sagt, so und so machen wir das. Und dann entscheidet der innere Richter, okay, dann läuft es so, weil die Seele schläft eh.
Und dann machen wir das. Ja. Und dann reagierst du dementsprechend, wie die Kinder drauf sind. Wenn die Kinder wütend sind, dann wirst du wütend. Wenn die Kinder traurig sind, dann wirst du traurig. Wenn die Kinder super sind und glücklich sind, dann wirst du dementsprechend eine positive Reaktion geben. Ja. Und deswegen ist es wichtig zu verstehen, ab jetzt, wenn du mit Menschen redest und sie eskalieren oder sie fühlen sich schlecht oder sind getriggert, dass du realisierst, dass das nicht die Person ist. Also wenn dein Partner oder dein Kind oder deine Eltern oder wer auch immer irgendwie reagiert, dann verstehe, dass die Reaktion dieser Person nicht die Person selbst ist. Es ist dieses Programm, welches diese Reaktion dieser Person reagiert hat, ja, oder vorgeführt hat. Ja. Das heißt, die Seele schläft. Und wenn Menschen sich negativ verhalten, dann liegt es daran, dass Programme sich negativ verhalten. Denn die Programme sind das Summasorium unserer Erziehung, des Kollektivs, des Spiegels von außen und unserer dualistischen Bewertung. Und deswegen ist es sehr, sehr wichtig, ja, zu realisieren, wenn dein Partner sich mal was Schlimmes tut und so weiter, dass er ein Entwicklungstrauma hatte, dass er diese 12 Systeme ihn lenken. Ja? Also ihn zu lieben, so wie er ist, für die Person, die er ist, für das Wesen, was er ist, aber zu verstehen, wenn er mal Kacke baut oder was sagt, was dich verletzt und so, dass du realisierst, dass das, was dir gesagt hat, dass das sein Verstand war, dass das eines dieser Kinder war und das ist okay so. Ja? Aber man will ja irgendwann weiterkommen. Man kann ja nicht sein Leben lang mit diesen Kindern rumlaufen, ne? Und irgendwann muss man sie auflösen. Das geht am besten, indem man zusammen das System, das Konzept dieser Programme verstanden hat. Deswegen am besten Breakthrough ansehen, gemeinsam, und dann versteht man, wie das ganze System funktioniert, welche Systeme es gibt und wie man sich Step by Step von diesen Zwiebelschalen, von diesen Wolken befreit. Und ich erkläre dir jetzt, beziehungsweise ich werde das Ihnen im nächsten Video erklären, weil ich merke schon, das wird den Rahmen von diesem Video schon sprengen. Wichtig ist nur, dass du verstanden hast jetzt mal, wie Programme funktionieren. Und es wird sozusagen einen zweiten Teil geben. Und in diesem zweiten Teil werde ich dir zeigen, wie du dich vorbereitest auf dieses Gespräch mit deinem Partner, wo du weißt, wenn du ihm das sagst, dann wird er verletzt, dann wird er traurig, dann wird er wütend oder dann wird er aggressiv, was auch immer. Wie du dieses Gespräch führst. Und das ist ganz, ganz wichtig und tief zu verstehen, wie du dieses Eskalationsgespräch führst. Ja. Wichtig ist jetzt mal für dich, dass du einfach die Basis der Programme verstanden hast, dass du weißt, die Reaktionen der Personen sind nicht das, was du glaubst, sondern es sind die Programme. Und jetzt geht es darum, im nächsten Video, dass wir dann über das Thema reden, okay, beide Personen haben verstanden, es gibt Programme. Und wir wollen uns jetzt zusammensetzen und gemeinsam an diesen Programmen arbeiten. Wir wollen diese Zwiebelschalen aufheben, wir wollen die Wurzel beheben, damit diese Programme Step by Step verschwinden. Und dann verschwinden die Trigger eures Lebens und dann fängt ein ganz neues Leben an. In dem Sinne sehen wir uns im nächsten Video. Wir tauchen tiefer. Wenn du jetzt schon damit beginnen willst, dann schau in der Meditation Academy in Chapter 1. Und falls du es noch nicht weißt, ich schreibe gerade ein Buch, das nennt sich Das große Mysterium. Hier oben in der Infokarte kannst du dir die Leseprobe herunterladen. Ja. In dem Sinne freue ich mich, dich im nächsten Video zu sehen, und wir werden dann ein bisschen Deep Diving machen in Bezug auf Eskalationsgespräch und Eskalationsstufen und Programmauflösung. Sehr, sehr spannendes Thema. Wie kann man sich vom Mangeldenken lösen? Mangeldenken kommt von erzogenen Mangeldenken der Eltern. Du bist sozusagen der Spiegel deiner Eltern. Ab dem Punkt, wo dein freier Wille sich ausdrückt und deine Individualität wie eine Blume sichtbar wird, liegt es an dir, wie du mit deiner Programmierung umgehst. Manche von euch halten stets fest an ganz anderen Programmierungen, meist aufgrund eines Trotzverhaltens, ganz nach dem Motto: meine Eltern waren so im Mangel, mir passiert das bestimmt nicht. Aber auch dies ist ein Verhalten, welches auf Basis von Mangeldenken basiert. Somit geht es in erster Linie darum, sich selbst durch eine hohe Bewusstheit zu reflektieren und auch nur die kleinsten Züge vom Mangeldenken zu erkennen. So kann man sich langsam, aber sicher von dieser Fehldenkweise befreien. Erkenne, dass es keinen Grund gibt, an der Vergangenheit festzuhalten.
Lässt du von ihr los, so lässt du von deinem Mangel los. Denn der Mangel existiert lediglich in der Vergangenheit und ist in der Gegenwart nicht existent.